Hallo? Hallo, hallo, Herr Schaubeck. Hallo, Herr Schaubeck. Ja, Hallo. Hallo, Herr. Nein, ich bin jetzt ein Millionär, oder? Und was sagst du? Was? Zu seinem Hemd oder Na, zu seiner Kamera. zu seiner Kamera? Sehr winzig klein. Sehr winzig klein. Kann man überall mit hinnehmen und hat natürlich das Problem, dass sie fast zu klein ist für den Hosensack. Na, du, Herr Schaubeck. Frau Schaubeck. Ich bin nicht Frau Schaubeck. Doch, du bist schon fast Frau Schaubeck. Noch nicht. Was hältst du von den letzten freilebenden Kühlschränken in Deutschland? Die letzten freilebenden Kühlschränke in Deutschland. Ja, das ist eine gute Frage. Und die wollten wir gerne jetzt erst einmal beantworten. Also das finde ich es ist schade, dass es nur die letzten sind, dass es mehr davon noch Kurz gibt. und aussterben sind. Das verstehe ich schon, das heißt, die Kühlschränke letztendlich fett vom Aussterben bedroht sind. Und was sagst du zu den letzten freilebenden Kühlschränken in Das Deutschland? Problem, was ich mit den Kühlschränken habe, die nesseln immer so. Im oberen Bereich läuft immer das Wasser nach unten. genau. Dann das Problem, die ganze Hightech, was sie nicht haben, ist das Problem. Die Hightech-Scheiße haben sie eben nicht. Voll recht, oder so die letzten freilebenden Kühlschränke in Deutschland. Also, Man muss ja nicht nesseln regelmäßig, wie heißt das, abkühlen oder abtauen. Das Abtauproblem ist natürlich, Ja, genau, das Abtauproblem. Und das muss der ist Schoko. natürlich Das muss der primär Schoko. das erste Problem an Ja. diesen Kühlschränken. Genau, und das muss Man der hat immer so Schoko. eine relativ dicke Schicht an Eis drin und das muss ja alle 3 Monate muss ja das erledigt werden. Und das muss der Schoko einfach mal kapieren oder so, dass es mit den letzten freilebenden Kühlschränken in Deutschland, beziehungsweise mit Hexenverbrennung pro oder contra, bei uns ein wirklich schwieriges Thema ist. Darf ich Und mal was dazu sagen? so, kurz auf die Schnelle geht da gar nichts. Darf ich noch mal kurz das Thema ergreifen? Das Riesenproblem mit diesen Kühlschränken ist natürlich, wenn man Lammfleisch hat und das lässt man zu lange drin liegen. Zu nah dort, weiter, näher hin. Das mit dem Lammfleisch, das fängt zu schnell zum... Schimmeln an. Nein, das war kein Problem, aber es wird immer so. Dass du so einen alten Lammhammel hast, so einen alten so Lammhammel, genau. der ist extrem. Probier du einfach mal oder so bei einer ganz normalen Aktion oder so einen Backflip mit einem Sofa zu springen, während das Sofa hinten drauf hängt. Das funktioniert. Das ist eine ganz schwierige Geschichte. Also Backflip mit einem normalen Standard-Sofa funktioniert nicht. Standard, Standard. richtig Standard. Richtig Standard. Naja, somit haben wir das Problem erledigt und wir lassen sie aussterben, diese Kühlschränke. Ja. Genau, und Herr Schaubeck, das war das Interview. Das war alles sehr schön und interessant und